Wenn Sie ein Liebhaber der Bequemlichkeit sind, wählen Sie unsere geruchlosen Gummifußmatten. Schabloniert gemäß dem Fahrgestell Ihres Autos, um Ihnen den maximalen Schutz in den Wintermonaten zu garantieren. Regen und nasser Untergrund? Mit diesem Set wird Ihr Innenraum stets perfekt trocken sein. Weich und sehr flexibel haben Sie durch das technische Gewebe und verstärkte Einsätze für die Bereiche des größten Abriebs ein innovatives Design. Wenn Sie oft mit Erde, Staub und Schneeregen konfrontiert werden, gibt es für Sie die 3D-Fußmatten, die mit Ihren erhöhten Rändern das Innere Ihres Autos noch mehr schützen. Die Gummifußmatten garantieren Ihnen in jedem Moment eine leichte und sofortige Reinigung. Kaufen Sie sie jetzt!